Hey Leutlis, willkommen zurück, schon beim vierten Part, Anno 1800, freies Spiel. Ich bin der Zodi, danke wieder fürs Einschalten, zum Reinschauen. Gut, wo sind wir stecken geblieben? Wir haben Bier wollen machen. Hm? Ich glaube, Brot wird jetzt produziert. Hm? Ja, schau, ich habe Brot über. So, jetzt machen wir noch Bier. Die haben gern Bier. Bier ist gut. Das habe ich auch gern, Bier. So, ich nehme an, da ist das Lager auch ein Bretsch voll schon mit Mehl. Nein, was ist das Problem? Uns fehlen Waren. Ah. Ja, natürlich. Das ist logisch. Das ist ganz klar. Kein Problem. Wir bauen weiter. Hast du noch etwas für uns da? Auf der Brücke! Ein paar Brettli, könnten noch ein bisschen Steinli brauchen. Dann gehst du mal zurück und Steinli holen noch. Das Lager füllt sich langsam. So. Also. Wir machen weiterhin Felder. Ich habe gesagt, es braucht so viel von dem. So viel von dem Zeug. Es kann einfach wirklich nicht zu wenig haben. So. Das langt immer noch nicht. Jetzt. Es braucht natürlich immer eine gewisse Anzahl von Feldern. So. Das sieht man dort unten rechts. So. Ja, Getreidefarmen. Ja, das braucht wirklich so viel. So, ist der schon zurück? Ist der schon da? Der ist schon da. Hey, Admiral auf der Brücke! Das funktioniert. So, du nimmst ein paar Sachen mit. Brauchen. Brettli. Steine. So, noch ein paar Feldli machen von denen dort. Hä? Und das grad machen schnell. Geht ja schnell. Zack, so. 1, 2, 3. So. Das soll mithelfen da. Das natürlich noch auffrüsten. Das nützt das nichts. So. Jetzt muss ich da noch ein Lager machen. Der sieht schon ziemlich überfordert aus. Bereit für neue Befehle! Ah, da jetzt noch eine Quest. Quests sind immer gut. Jetzt sollte ich vielleicht ein bisschen mehr drauf schauen. Da will jemand etwas von uns. Jeden Tag eine gute. Das hier sollte ich wohl besser einem Stadtmenschen vorlegen. Finden Sie und holen Sie die Nutztiere. Da. Ich Merci. wünschte, ich könnte Ihre Güte mit einer Gans vergelten. Holzfällerhütte. Du siehst eine Handelskammer. Dann könnte ich die hier noch ein bisschen beschleunigen, aber ich denke, das längt jetzt. Das ist jetzt gut. Das längt, das ist gut. So, ich glaube, ich könnte schon rauf. Nein, eine Schule. Die brauchen noch eine Schule. Also, ich mache jetzt das so. Ich nehme die weg. Die weg. Wieder Zwangsumsiedlung. Dann nehmen wir die hier her. Weil die Schule braucht nämlich, so viel wie ich weiss, ein bisschen mehr Platz. Wenn ich jetzt aber das so wegnehme. Hoffentlich geht das. Hat doch die da. Oh, schau mal. Das ist unser gutes Recht. Seidefein. Perfekt. Harte Arbeit zahlt sich doch aus. Ja. Also, eben, wir sind immer noch am Feldli machen gewesen. Der kommt. So, Brettli jetzt genug. Kannst vielleicht jetzt ein bisschen mehr Steine können mitnehmen können. So. Die Du- Menschen lassen sie hochleben. Ja, es gibt ein Stadtfest. Wo? Irgendwo. Da. Ah, da. Aber ich mache euch jetzt mal hier ein bisschen eine schönere Stadt. So. Ein bisschen die Steuergelder brauchen, oder? Es hat ja gerade ein bisschen genug Steine. So. Nach und nach. Gut, weiter. Wir brauchen noch viel mehr von diesen Feldern. Noch viel mehr. So. So. Gerade weiter. Vor allem, jetzt müssen wir noch Hopfen machen. He? Hopfen braucht es auch. Wenn ich jetzt natürlich so etwas könnte kaufen. Stiefelpolitur schmeckt gar nicht so schlecht, wie ich dachte. Gut. Ich danke Ihnen für das Vertrauen, Direktor. Das kann ich dort oben machen. Das ziehe ich hier gerade weiter. Hey. Wo ist die normale Straße? So. Da oben mache ich das Hopfen. Sehr gut. Ja. So leider ein etwas gesehen, halt da, halt abgeholzt. Ja, tut mir leid, Tierli, können wir gerade schauen. Wald weg. Arbeiter, hey, es braucht Arbeiter. Sonst funktioniert das nicht. Machen wir. Ich mache immer so Sechserfeldli, ich finde das super. Hey, wieso bleibt das nicht da drin? So. Ja. Nur nicht jammern. Lass la bambeln. Gut. Langt Fisch. Bis jetzt längt's. Der ist sicher schon wieder da. Admiral auf der Brücke! Genau, du gibst mir wieder ein paar Brettchen und ich nehme dir da noch ein paar Steine mit. Ja, Bretter kann ich einfach nicht zu viel haben. So. Wir haben ein gutes Plus, aber das reicht noch nicht. Jetzt muss ich schnell etwas schauen, im Fall. Ah, die brauchen auch Bauern, das ist gut, aber die nicht. Das und die zwei Sachen, die muss ich. Die muss ich, genau, überbringen. Du wisst schon, was ich meine, Mann. Ich kann nicht mehr reden. Wie wär's mit einem Kaffee? Sie spielen schon seit 2 Stunden. Okay. Ja. So schnell kann die Zeit durchgehen, hä? Habt ihr gesehen? Da haben wir eine sehr gute Bilanz, würde ich sagen. Wir könnten rauf, aber ich will denen noch Bier schenken. Ah, das ist jetzt wegen dem Fest. Das ist jetzt wegen dem Fest. Ist da Bier. Aber es hat noch kein Bier. Aber das müssen wir jetzt noch machen. Ich will da Bier. Also, Gang wie Gang. Machen wir das so. Ein Lagerhaus. Aber von Hopfen braucht's, glaub ich, jetzt wirklich nicht so wahnsinnig viel. So. Machen wir hier auch grad ein paar. Ja, aber der ist bei dem auch nicht Einige ganz. Felder könnten Ja. helfen. Ja, nur ruhig. So. Was führt sie zu uns? Hopfen, Hopfen. Soll ich mal vier machen? Machen wir mal vier. Vier Hopfenfelder. So. Da muss ich natürlich. Oh nein, ich muss niesen. Oh, jetzt hätte ich fast müssen niesen. Ah, ich habe müssen niesen. Zum Glück kann man hier muten. Gut, das lassen wir mal so. Das Hopfen, das muss jetzt über transportiert werden. Habe ich auch kein Schiffli mehr. Wo bin ich? Jetzt habe ich alle Schiffli. Nein, da ist noch eins. Ja, das ist mein Transportding. Ich brauche eins. Ich brauche eins. Machen wir mal ein kleines. Der tut hier rumliefern. Zur Stelle. Nein. Ist der schon da? Der ist schon da. Der ist schon da. So. Okay. Koordinaten eingezeichnet. Sorry, ich muss manchmal etwas nachschauen. So, alles rein. Das braucht es jetzt. Ja, du kannst schon mal zurück. Es braucht sicher dann gleich wieder. Also, Hopfen wird jetzt auch transportiert, also produziert. Aber ich habe so das Gefühl, das längt nie her. Wir lassen es mal. Wir lassen es mal. Wie schnell ist die Produktion? 1,5 Minuten! Ich mache gescheiter noch. So. Das haben wir sowieso rauf. Ah, nein, dann. So, längs weg. Und dann kann man da wirklich immer schöne Blöcke machen. Schiff vom Stapel gelaufen. Hey, unser Schiffli. Wo unser Hopfen tut transportieren. Hoffentlich geht das, hoffentlich geht das. Yeah! Gehen wir her. Ei. Bist du das? Nein, du bist das. Frisch vom Stapel. Ach, das sieht schon geil aus. Grafik, das ist wirklich der Hammer. Also, Schoner steht bereit. Du holst Spielstand gespeichert. Hopfen. Hopfen. Ich brauche immer ein Schiffli für eine Route. Sonst kommst du hier mega in ein Durcheinander rein. Ist das da gewesen? Ja, da, da. Hopfen. Da darum zwei Ladeflächen. Und so, der geht. Siehst du, Hopfenmehl. Säu. Jetzt können wir auch mal schauen, was los ist mit der Säu. Haben wir genug Säu? Säule jetzt genug, Fleisch jetzt genug. Seife wird auch produziert. Ja. Glücklich. Also, jetzt brauche ich aber noch ein Schiffli. Dann tut Mehl, jetzt brauche ich aber eins, das noch das Getreide macht. Hey, ich habe es vergessen. Ja, sorry, machen wir halt noch ein Schonerli. Das wird dann nachher geändert in. Nein, weißt du was? Weißt du was? Voll nicht. Wir steigen eigentlich schon etwas auf. So. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Oh, dann kann ich hier nämlich. Dann kann ich hier nämlich Fregatten machen. Das ist besser. All die sagenhaften Länder existieren wirklich. Ah ja, jetzt geht's die Expedition. Bereit für neue Befehle. Ja, du kannst grad gehen. Du kannst grad gehen. Ei, nur Nur fair. Also Rationen, das heisst ein bisschen Fisch. Ich habe fast keinen Fisch mehr. Braucht 12 Fisch? Nein, 10. Jagdglück. Was ist für Jagdglück da? Machen wir auch bloß. Vielleicht noch eins. Süßwassermatrosen wissen, dass ihre Flüsse nur die Tentakel Jetzt könnte man noch so einen mitgeben. Ja, das könnte man noch mitgeben. Nee, dann können wir hier oben füllen, dass wir doch ziemlich auf eine hohe Bilanz so kommen. Jetzt haben wir gleich noch 10 Fische. Und dann beginnen wir doch. Die soll gehen. Die geht jetzt das neue Land entdecken für uns. Cool. Das ist einfach cool. Wir brauchen Fregatten. Damit wir Fregatten können machen. Ja, jetzt wird halt wieder ein bisschen umgerüstet. Brauchen wir von denen da. Da langt auch eine einzige Fabrik. So. Jetzt lassen wir hier ein paar aufsteigen. Jetzt geht das nämlich schön. Schöner Plus. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. So. Yes, jetzt geht's dir los, jetzt fängt's dir richtig an. Also nach dieser Stufe, nach dieser wird's erst richtig cool. Erst richtig cool. Aber ich kann eben Fregatten machen. Und der hier wird jetzt für uns produzieren. Wie sieht der Stall aus? Ja, fantastisch. Der könnte vielleicht langsam überlastet sein. Geben wir ein bisschen Hilfe. Gut, das nächste könnten wir auch Glas gerade anfangen machen. He? Das ist schnell gemacht, Glas. Genau. So. Wie sieht es eigentlich hier aus? Das ist einfach so extrem. Wie viele Felder das von denen braucht. Ich mache auch noch mehr. So. Bis ans Ende der Welt. Ja, geht. Entdeckt die neue Welt. Das ist super dort. Das finde ich auch toll mit dieser neuen Welt. Das ist einfach wirklich cool. So, sammle die, du. Dir habt zu tun. Dir habt zu tun, du. Jetzt kann man das natürlich alles noch weiter aufmotzen. Ja. Ah, da brauchen wir Glas. Genau, aber jetzt sind wir richtig im Plus. Jetzt fängt's an. So. Ein Opfer meiner Hilfe. Mein kleines Licht erlischt. 7 Segel, das sollte ich haben. He? Sie verlangen meine... Ein Springbrunnen freudvoller Neuigkeiten. Gut. Produzierst du? Wie lange geht das? 1,5 Minuten. Geht doch. Ja. Das kommt schon. Das kommt schon. Aber eben, wir können das Ganze eigentlich auch anders machen. Die haben manchmal Schiffe zum Verkaufen. Da hing ich noch rein. So ein bisschen Quests für die machen. Und die verkaufen nachher Schiffe, das geht ein bisschen schneller. Oh, sagen Sie nicht, dass ich einen Termin verpasst habe. Eben, so Sachen, das muss ich alles holen mal. Für jeden Schiff, für jede Route, der eins, alles, das muss alles gemacht werden. Aber das fange ich erst wieder noch einmal die nächste Stufe ab. So, das machen wir noch. Ich würde Sie nicht danach fragen, wenn ich nicht wüsste, Sie verstehen mich. Oder ich weiss gar nicht, wie lange sie dran bin, schon wieder nicht Sie auf die Uhr helfen geschaut. uns, oder, Boss? Sollte ich auch gerade haben. Dann lassen Sie mal- Hey, Sie haben Wort gehalten. Lehmgruben, so ein Die Leute gehen auf die Barrikaden. Ja, also. Soll ich da wirklich eine Polizei her tun? Dann halt. Jetzt habe ich eben im Moment schnell zu wenig Arbeiter wegen dem. Das ist halt schon ein bisschen doof. Das ist halt schon ein bisschen blöd. Ja. Also. Ich glaube, ich muss noch mehr Felder haben. Ich brauche jetzt gleich schnell noch ein Schiff, weil bis der da die Kanonen... Ah, jetzt. Jetzt. Fregatten. Die sind gut da. Die sind wirklich gut. Für um zu transportieren. Aber so eine Fregatte längt jetzt gerade für den Moment. So, da kann man es noch Punkte hersetzen, wo sie her sollen. Oder auch nicht. Ah, jetzt. Kann das so gedruckt werden? Das kann sicher so gedruckt. Nein. Diesen überaus schmackhaften Apfel überreichen. So. Weiß nicht. Dichterische Freiheit. Ich bin immer noch am Bier dran gewesen, eigentlich. Hä? Handschrift. Ich brauche jetzt ein Schiff. Schau mal, es sieht cool aus. Wie sie das Die Schiff bauen. Feierlichkeiten sind beendet. Jetzt sinkt natürlich wieder mein Einkommen. Das ist leider so. Bild erstellt. Ah, das ist mega laut. Die Straßen sind wieder sicher. Gut, bin ich froh. Unaussprechliche Schrecken erwarten. Wir treiben ab. Die treiben ab. Plus 20% Wahrscheinlichkeit. Ah, gewisse Töne sind mega laut. Kampfkraft, los. Ja, ist glaube nicht schlecht gewesen. Keine Ahnung. Sorry. Effektlautstärke. Menütöne. So, ist vielleicht ein bisschen angenehmer. He? Sorry, ich weiss, ich könnte es ja nachher auch machen. Bei der Videobearbeitung. Ich weiss, ich weiss, ich weiss. Ja. Also, wir kümmern uns dann später noch um das ganze Fensterglas-Zeug. Essen wird gemacht. Nähmaschinen, das ist schnell gemacht und die Ware haben wir so ziemlich alles schon da. Wir werden einfach sehr viel Holzfällerhütten irgendwo müssen machen. Es kommt einiges noch auf uns zu, aber das ist los, das funktioniert. Die Fregatte haben wir dann. Fregatte wird Hopfen schon gebracht eigentlich. Ja, Hopfen wird schon gebracht. Die holt Heu. Die holt Heu für uns. Irgendwo habe ich noch ein Schiffli. Ja. Nein, die sind alle. Schoner, Schoner, Schoner. Hä? Wo ist mein Transportschiff, das ich immer brauchte, um Zeug umzutransportieren? Ist das weg? Ah, das ist auf Expedition, lol. So blöd. Ja, manchmal. Schiff vom Stapel gelaufen. So, frisch. Ja, du holst für mich Heu. Heu. Und zwar da. Nach da. Der hat jetzt zwar 3 Ladekammern, aber ich glaube, ich lasse das gleich noch bei 2. Weil Mehl muss ja auch noch. Das Gesetz ist heute auf Ihrer Seite. Weil das Mehl muss ja auch noch können produziert werden. So, der geht. Das ist doch schön. Aber ich brauche noch mehr. Brauche einfach noch mehr von diesen Schiffchen. Aber jetzt haben wir eine Quest. Zerstören Sie die Fregatte. Ja. Neue Ziele. Wo? Alle stehen bereit. Ja, die wird zerstört. Seien Sie unser Leitstern. Geht grad etwas, hey. Bergschlund, gut. Ihr Hafen wird angegriffen. Ja, kein Problem. Man kann hier Zeug finden, wenn man es richtig macht. Aber da geht es jetzt mehr darum. Ich glaube, ein Schiff ist gerade unterwegs. Neue Befehle, Admiral. Das Heu. Wo bist du jetzt da? Wo bist du jetzt? Ah, Mann. Da. Kommt das jetzt? Da. Auf die alte Dame ist Verlass. Du hast es genommen und bringst es was dort rauf. An die Segel und Brassen. Der soll mein Heu bringen. Ja, jetzt, wir müssen das machen. Wir können nachher Schiffe kaufen bei denen. Doch, Sir siehst du. Archibald Black. Das geht natürlich viel schneller. Geld haben wir ja genug. Stillgestanden! Der Admiral. So. Und da könnten wir eigentlich schon einen zuteilen. Ein neuer Auftrag? Siehst du, ich kann ja mega viel laden. Clipper, das ist schon Clipper. Die, die ich noch gar noch nicht machen kann. Das hilft uns sehr. Ich meine, wir sind gut dran. Wenn dann noch ein Bier kommt. Hoch die Tassen, auf den Boss. Wenn, hä? Ich weiss ja gerade ein bisschen lang für das Bier. Aber der muss jetzt das zuerst mal dort raufbringen. Zu dem. Ja, das ist schon Heu genannt und alles. Ich muss jetzt nicht wieder umbenennen. Darum nehme ich jetzt keins von diesen Schiffen. Easy. Geht jetzt schnell. Ob es nun nach Gülle stinkt oder nach Schmiere, was macht das? Ja. Wir können hier noch ein bisschen aufrüsten. So. Wir haben genug Bauern. Und da können wir auch noch ein bisschen von denen machen. Hä? So, 1000. Jetzt haben wir nämlich noch ein bisschen mehr Rum. Das wird ja lustig. Ja. Echter Gesetzeshüter. Nicht schlecht. So, du bringst jetzt Heu. Weißt du, das brauche ich gar nicht. So. Spielstand gespeichert. Das macht jetzt Heu. Das dauert jetzt halt leider noch ein Momentchen. Aber ich glaube, ich mache hier gerade Schluss. Merci fürs Zuschauen. Ich werde das jetzt noch laufen, dass wir das nächste Mal das Heu auch gerade hier haben. Genau. Merci fürs Einschalten. Merci fürs wieder reinschauen. Für euren Kommentar freue ich mich jetzt schon. Bis zum nächsten Mal. Ich bin der Zodi. Vielen Dank. Tschüss zusammen.